diese Idee. Eine Geschichte, die mich berühmt machen wird. Ich beginne sie zu erzählen. Es ist ein Abend, die Dämmerung schwindet irgendwohin. Aber mir dämmert. Ja, das streiche ich wieder. Ich fange mal neu an. Berühmt werden ist nicht leicht. Es ist ein herrlicher Sommertag. Der Himmel ist blau, wie meine... Nee, das war nicht. Der Himmel ist blau. Ich spaziere durch einen grasgrünen Wald und singe Jum Heiter Da. Jum Heiter Da, Jum Heiter Da, Jum Heiter Da, Jum Heiter Da. Plötzlich sah ich vor mir eine große Holzklappe auf dem Boden. Ich wusste nicht, was ich tun sollte. Also rief ich in den Wald. Ist das ein Test? Das Leben ist ein Test. Also probierte ich es. Ich öffnete die Klappe. Und mir entgegen starrte eine schwarze, gähnende Leere. Dämpfe stiegen empor. Ich stieg hinab. So eine tiefer. Eine fliegende Ameise. Plötzlich sah ich am Ende des Ganges, den jetzt erspare ich euch, der jetzt nicht Kalkutta, ich hab's doch gesagt, eine Gestalt, ein Schatten, er kam auf mich zu. Er kam schnell auf mich zu. Und er sagte: Manfred? Was machst du denn hier unten? Ich bin von da oben gekommen. Siehst du das kleine Loch da oben? Da bin ich runter. Da oben ist Wald, da war die... Warte mal kurz. Die Leiter, die geht da bestimmt so... Da ist die Leiter hochgeschnippt, siehst du? Das ist mir beim letzten Mal auch passiert. Es war mein alter Freund Paul, den ich viele Jahre nicht gesehen hatte, der vermisst war. Und ist dann da vor mir 50 Kilo leichter. Da war ich, wie kommst du mir bekannt vor? Wie heißt denn du? Paul. Paul! Bist du der Puppe in der Taschenuhr, Paul? Bist du der Paul mit der Puppe in der Taschenuhr? Scham stieg in sein Gesicht. Es rötete sich. Paul. Es war jener Paul, um den alle meinen großen Bogen machten. Aber Paul, Und alle lachten mich aus! aber ich nicht! Du auch! Ich hab sie dir gehalten! Du hast gerade gelacht. Weil du immer so ruhig warst, wenn du die Puppe in die Taschenuhr. Wir gerieten langsam in einen Streit, der sich wie in Zeitlupe in meiner Erinnerung abspielte. Ja, ich weiß nicht, ob ich mit diesem Roman weitermachen sollte. Thomas Mann liest sich etwas eloquenter. Ich werde trotzdem weitermachen, denn plötzlich passiert etwas sehr Unerwartetes. Nämlich... Schatz, möchtest du noch einen Kaffee oder... Oh, das fehlt ein Komma.